Hallo, ihr Schweine. Salut. Das kann ich nicht brauchen. Ja, da sind wir ineinander in. Oh, jetzt bin ich rausgelaufen. Du bist so ein Arme. Ja, was machen wir, Haraldo? Wir haben das letzte Mal haben Wir wir gehen auf ein Abenteuer. Abenteuer. Genau, wir Komm. haben die Polizeiakademie haben wir abgeschlossen letztes Mal. Und jetzt machen wir, was haben wir für ein Level? 16 jetzt, hä? Was können wir denn da bosgen? Wo? Du siehst ein bisschen adrett aus da, hä? Ich bin Maklertyp. Da. Ja, ein 18er habe ich. Oder wenn wir mal eine Also, hopp. Nebenmission machen oder so, zum ein bisschen leveln. Ah, rein da. Rein, mitten. Indie. Ja, das läuft schon. Wenn wir sie normal Oh, machen, das geht schon. Ah, das können wir nicht holen. Ah, scheiße. Ja, dann reisen wir halt da an, würde ich sagen. Dann sind wir gerade schon dort in der Nähe. Wäre besser. Sonst der da Kilometer. Anstatt 2,1 Kilometer laufen. Ja, das würde Wär ich jetzt geil, vorschlagen. Ja. Ich finde einfach Blitzreise ein Ja, bisschen aber der wow. falsche Ausdruck, weil so blitzschnell geht das jetzt nicht. Ja, und ich habe noch nicht einmal gedruckt. Aha. Gell, ziehe ich dich eigentlich? Ich ziehe dich nicht mit, hä? Nicht wirklich. Gruppenleiter. Betreten eines sicheren Ich bin jetzt Bereichs. im Safe House The Last Call. Hey, wonach suchen Sie? Hey, wonach suchen Ja, Sie? ich, Nach Harald. Ich suche den ich Harald. reise mit zu dir. Hast du? Ja, ich würde noch warten, bis ich draußen bin, dann musst du nachher nicht rauslaufen. Ja, das geht ja noch etwa 10 Minuten, bis das geladen ist. Ah ja, das ist möglich. Jetzt bin ich draußen. Verlassen des sicheren Bereichs. Siehst du jetzt. Warnung. Wow, und ich bin gleich drin. Ah. Ja, wir können sonst schon noch da auf dem Weg. Machen wir sonst den Kampf noch da, der ist gerade näher. Ja. Oder den Nebeneinsatz könnten wir sonst auch noch machen. Komm. Ja, ist auch okay. Ist gerade um die Ecke. Ich sag's nur ungern, aber uns gehen langsam die Vorräte aus und wir haben Probleme, den letzten Nachschubabwurf an den Rikers vorbeizuschmuggeln. Nachschubslieferung. Die sind immer noch da, wissen Sie? Wissen Sie... Oh, was? Ah, da wird er schon geschossen. Von hinten. Der Fuck? Wo? Ah, von hinten. Typen. Völlig voll unnötig jetzt gewesen. Wow. Wow. So der Vasile. Das neue Gewehr ist übrigens der Shit, Mann. Habe eine Violett Dein neues jetzt. Gewehr. So ein Schwachsinn. Ah, Ja, hast du sicher Geld ausgegeben dafür? ja, Das hast du natürlich. nicht gefunden. Nein, ich habe es Ja, gekauft ich. beim Händler. Für Lau. Für Fei Lau. Kennst du Fei Lau? Ja, das ist die Labertasche da, die die ganze Zeit immer so was zu erzählen hat. Ganz genau. Generaldio. Ja, Ja, aber nein, was ich weiß hast du jetzt, nicht wie mehr. viel Schaden machst du denn, oder was? Wie viel? Ich glaube 8000 irgendwas. 8447. Ja gut, aber das macht meine auch. Schaden pro Sekunde. Ja, aber das kommt halt auch noch auf die Ausrüstung, die du da hast, drauf an. Ja. Aber ja, ich finde sie, die gehen jetzt schon schneller um als vorher. Ja gut, jetzt sind wir noch nicht in der Mission. Soll ich nachher vergleichen? Ja. Aber es sind ja doch Level 18er, die da jetzt rumlaufen. Ah, ich bin recht zufrieden mit meiner da P715 Oh. QLM, was weiß ich, wie sie heißt. Oh, lade mal nach. Hey. Ja, weißt du, die, die halt kein Lootglück haben, die müssen halt damit zum Händler laufen und etwas posten. Ja, ich bin ja der Lutnowski, du weißt ja. Wird beschossen. Schon so, ja. Nein, da bin ich wirklich gut. Im Looten bin ich wirklich Chef. Mich kriegt ihr nicht so leicht. Der hat eine Polizeiuniform, das Schwein. Kann man den wegnehmen? Da klebt Blut dran. Oh. Jetzt sind wir gut. Nein, da vorne, nächste. Das ist ja schon halbe, also halbe. Schon ein bisschen nimmt Schaden dort und so. Hm. Ja, aber da liegt schon noch ein bisschen was drin. Vor allem, wieso schiessen die auf die Vorräte? Ich meine, was sind's für Bierenweiche? Ja, das ist Das eigentlich wieso eine gute Frage, ja. Laufst du ja nicht in die Migros und schiessest auf das Regal? Ja, nein, ich meine, können sie es ja wenigstens mitnehmen oder einen Happen naschen oder so, aber einfach reinschiessen. Mit dem gönnt niemand. Nein, das ist wirklich so, ja. Gut, ja, wir sind ja sonst Problem, da alles gut abfackeln und so. Oh, hast du da gesehen? Da hat es noch das Büchsli. Das Böckli. Büchsli. Das Büchsli. Aber es ist, ja, grüne Knarre drin. Ist halt, Nichts für dich, würdest du sagen. Ja, nicht unbedingt, nein. Oh, der hat etwas Blaues fallen lassen. Siehst du, da lässt du lieber Gegner rum, als das da. Der rennt schneller, als ich kann zielen. Haha, Oh, hab ihn gemacht. Eintreffende Gegner. Ich habe ihn gemacht. Durchs Fenster, Vasilev-mäßig. Ja, aber eigentlich müsste man ja gar nicht mehr verteidigen jetzt, oder? Das ist ja eigentlich... Ah, doch, schau an. Sprecht euer Gebet. Blumenbeet, Gebet, ja. Oh. Oh, komm weg da. Oh. Warnung. Ui. Eintreffende Gegner. Oh, komm. Komm jetzt da. Das ist ja schon... Jetzt müssen wir da schon wieder weiter. Mhm. Geht auch länger, als mir lieb ist eigentlich, da das. Ah. Haben wir ihn da noch dabei? Oh. Oh. Oh, komm. Wir haben eine Menge Oh, du Leute kleines glücklich Schweinchen. gemacht, Agent. Gute Arbeit. Gute. Oh. Gute Arbeit! Keramikplattenpanzer oder was auch nicht so immer. Ja, irgendwas Tolles. Ja, schau, jetzt stehen sie auch da, wie Ölgötz. Ölgötz. Ah nein, Holz da. Dögo. Das ist ja, hä? Das ist ja zwar ein bisschen weniger Dingens, Elektronik, tschüss, aber mal gut Lebenspunkte. Oh nein, müssen wir nehmen. Müssen wir nehmen. Was habe ich da noch? Pistolen. Ja. Ja. Komm, machen wir uns auf den Weg, Bub. Jawohl, Bub. Auf zu neuen Ufer. Verdingbub. Bist du ein... Kannst Ja. Und über das sollte man eigentlich keinen Witz machen. Ja, komm jetzt. Ja, ich bin sensibel. Ja, wirklich, ich. Ich. Oh, jetzt machen wir schnell den Kampf da. Kampf. Oh, schau jetzt. Boom. Ja! Ware lokalisiert. Ist ja cool. Ah, hat's dich gehabt? Ja, leicht, ja. Es war mehr unangenehm gewesen, als dass es schlimm ist. Infight. Oh, das Gitter wieder. Hat er Hat den jetzt ihn böse weggeschossen? Was das? Ist das jetzt schon alles gewesen, oder Ah, was? da ist doch noch. Das ist ja lächerlich. Markieren. Und jetzt kommen dann wahrscheinlich ja, JTF-Verstärkung Endgegner. angefordert. Ah, da hat's noch. Was leuchtet da eigentlich? Warnung. Gegner nähern sich. Werkzeug. Warnung. Feindkräfte Top-Typ. nähern sich. Da hat's auch noch. Ist dran vorbeigegangen. Improvisierte Sprengvorrichtung entdeckt. Verteidigen. Dauerfeuer. Du-du. Du-du-du-du. Hier kommt sie. Ich habe die Beute im Blick. Die Beute im Blick. Ja. Du bist die Beute. Warnung. Verdächtig viele Feindkräfte nähern sich. Ex-Polizisten hat's da in dieser Gang. Improvisierte Sprengvorrichtung entdeckt. Oh, da kommen. Muss. So, Snipe wäre wieder mal gut. Hast du keins? Ich habe wieder eins, recht Ah, gut. ja, also seit da, wo ich das letzte hatte und gefunden habe, es ist zu wenig gut, habe ich keins mehr, nein. Gewesen, gewesen. Oh. Oh, jetzt habe ich keinen Mund mehr. Warnung. Oh. Feindkräfte nähern sich. Ja, was mache ich jetzt? Ich brauche Moon. Alarm. Hör mal auf. Wurde entdeckt. Schnell aufhören zu campen und dann. Nachladen, das ist Viereckli. Ja, merci. Ist lieb. Ja, immer gern. Der Typ läuft einfach an mir vorbei. Das ist eigentlich wieder so. Schau mal, was da alles rumliegt. Was meinst du so Ah, an Loot, oder was? nein. Leichenberge. Da hat's wieder so einen Typ im Cape. Ein Destiny-Jäger. Ah. Du, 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 du. Ja, ich bin da am Aufnahmestelle an JTF Zeug machen. Security übermittelt. Ja, aber hey. Aber da. Ladung Was ist gesichert. das? Was ist das für ein schwuler Aufnahmestelle an Haufen? JTF Security übermittelt. Orgie. Es ist alles okay. Wir schaffen das. Schafft sie zurück hinter Gitter. Für die Stadt, dass sie auf unserer Schlagt hart zu, dann rennen sie weg. Ja gut. Das war's. Gehen wir. So, gehen wir jetzt. Machen wir jetzt richtig, oder? Das Kraftwerk Warren Gate stammt aus den Oh, Ja. was ist denn das da? als die Leute Am besten Sicher, wieder. oder Bonnie? bauen wollten. Im Moment ist es außerdem die einzige Energiequelle für Das fast war vor so einem ganz kleinen Manhattan. Altar gewesen. Ich bin Deswegen leider haben wir ein Team reingelaufen. als So ein Aufpasser Bunny und hingeschickt, so. aber wir haben keine Oh, Verbindung mit Blumen und so. mehr. Kurz vorher haben sie Ja, Mann. Kontakt Ein zu den Altar, Rikers ja. gemeldet, also schweben sie in Gefahr, ebenso wie die Generatoren. Wenn wir sie verlieren Eine Überall Gedenkstätte. und wenn wir die Leute verlieren, aber das werden wir nicht. Haben wir wieder nicht zugelassen, hä? Wieso? Ich habe Wenn wir eigentlich noch das Safe House holen zuerst. von denen. Ja, Weil, von mir aus. Weißt du, wie es amig ist? Oh, da liegt doch noch etwas. Haraldo. Ah, ja, mal doch. Drücken Sie die Sterntaste, wenn Da sieht einer sein Lab, die haben alle und immer noch Batterie. Ich meine, wie lange stehen sie da? Ihr Geil, ich will das an Laptop, Mann. Du weißt, du kannst für mich arbeiten. Da die Handys und so. Ich meine, sorry. Keine Wahl. Gell? Wenn das Handy Sie haben dort nichts, liegt aber und das lassen sie einfach rumliegen. die ganze Zeit am Laufen ist, das hebt etwa Was ich von dir will, ist ganz einfach. 2 Ja, gut. Lebensmittel gefahren, Minuten. bevor du gesessen hast, oder? Ja, wenn es von Apple ist, schon, ja. Du wirst dieses Essen finden Oh. und an die verteilen, die ich dir sage. Du besorgst es, ich sage dir, wann und wo, und du bringst es hin. Es wird nicht mehr viel übrig sein. Okay, Sei Boss. kreativ. Spür alles auf, was du kannst, und bring Der es zu mir. rechthaberische Ton da gefällt mir nicht, von dieser Tuss. Ah, ja, hätte ich auch ein bisschen Mühe, ja. Gell? Fuck. Morgen legen wir mit den Lieferungen los. Oh, das ist Gegner, böse. Das Böse. K. K, ja. Oh ja. Hast du gesehen, die haben einen pervers grossen Fernseher. K. Die Typen. Ja, weißt du nicht? Die haben eine Mikrowelle. K. K. Infight. Ich verbinde UFC mit The Division. Sieht so aus, ja. Aber dort hast du immer auf die Schnauze bekommen. Ich bin immer noch amtierender Meister, mein Freund. Du darfst aber gerne mich wieder mal fordern, wenn du möchtest. Ja, du hast ja nie Zeit. Entschuldigung, Also, gell? sagst du einmal. Hast du wahrscheinlich schon, oder? Aber Ja, ich habe mir überlegt, ein bisschen Kinder und professionelle UFC-Gamer werden. Ich meine, wieso arbeiten? Weißt du, was ich meine? Ja, ich habe das Gefühl, du hast einfach ein bisschen Muffensausen. Muffen. Sausen dir ein bisschen. Ich habe das Gefühl, du hast ein bisschen zu viel Freizeit. Ja, mega, ja. Dann wäre ich nicht erst Level 16. Ja, eben, du musst eben warten auf mich. Hast du gesehen, aber da ist sicher, ich glaube, das ist der Schauplatz von Payday. Nie. Ja, so wie dort Vitrinen eingeschlagen worden sind. Ah ja. Holst du jetzt auch ein Handy, damit du nachher irgendwo kannst in den Ecken rühren? Weißt du, jetzt, meine Gesteller sind voll mit Handys und so, gell? Aber du gehst da so ein Büchsli und kommst zwei Elektronikteile über. Ja, Geil. ich bin auch ein Luther und nicht ein Elektriker, weißt du, was ich meine? Ja, geh mal da. Eine HiFi-Anlage. Aber ja, es ist so betrachtet ist es lächerlich, ja. Da hinten hat es noch. Böse, ja. Komm jetzt. Okay. Interessant. Oh. Boah, es ist so schön, wenn es nicht mehr laggt, das glaubst du gar nicht. Wie angenehm das ist zum Gamen. Ja, das ist gut nachvollziehbar, mal. Das ist wirklich sexy. Sehr, sehr hübsch. Sehr, sehr hübsch. Lutnowski. Jetzt haben wir uns wieder verloren. Ob hä? es dein Blut ist oder mein Cape, rot wird die letzte Farbe sein, die du siehst. Lutnowski. Wo bist du jetzt wieder an? Ja, weg von dir. Ja, das sehe ich und das stimmt mich traurig. Nachdenklich und gleichzeitig aber auch traurig. Mehr traurig. Hey, was macht der da? Bitte. Ich bin voll da voll. Ich bin da voll in der Zange. Ja, aber hey, jetzt hast du da den armen Bursch da runtergestreckt. Ah, Hey, was hast aber du davon? Oh, wie komme ich jetzt da rein? Nein, habe ich jetzt. Hä? Ich will gar nicht da hin. Nein. Ich will da hin. Ach Gott. Hast du es wieder falsch gemacht, Kitty Bounce? Hast du es wieder falsch gemacht? Wo bist eigentlich du? Bist du einfach noch? Ja, ich bin da. Nein, aber ich weiß nicht, Bist du wo noch am du Telefon bist. einsammeln, Respektive. Nein. Komm, wirklich. Ich bin da massiv, wirklich massiv unter Beschuss. Ja. Und dann kommen noch so Seitenhieb. Ja, ich gehe jetzt gerade da und liegen. Was für Hieb? Was sind Hieb? Seitenhiebe. Seitendiebe. So, da sind wir. Ja, aber es wäre wirklich geil, wenn du mal schnell könntest go helfen kommen. Ja, ist gerade ein bisschen, ja, ungern eigentlich. Ja, ich merke mir's. Ja, ich bin da jetzt gemütlich im Safehouse. Ah, mal, das freut mich Hier doch. stimmt was nicht. Ich glaube, ich brauche einen Arzt. Verkauft, verkauft. Was wird da verkauft? Die hören im Fall wirklich, ist jetzt kein Witz, aber die laufen mit, die ganze Zeit laufen sie auf mich zu. Ja, was hast denn du? Ein Agent in Ihrem Team ist Fuck off. verletzt und braucht Hilfe. Oh, Sie ja, machen aber ein gutes Harald. Warte schnell. Ich tu schnell das Bist Safehouse still. da machen, dann kannst du nachher da. Ah nein, du musst es, glaub ich, Hey, sag's selber, ihm besser oder? gleich. In dieser Gegend regeln wir unsere Angelegenheiten selbst. Das haben wir schon immer so gemacht. Aber wenn Sie schon mal hier sind, können Sie uns auch helfen. Nur wenn Sie ein Problem damit haben, wie wir unsere Sachen regeln oder was tun, was mir nicht gefällt, dann können Sie den Asphalt. Ah da, heil einmal. Lesen. 100. 100. So. Sind wir jetzt gut? Wohnst du? Harald. Harald. Wo bist du? Ja. Ja, im anderen lustigen Safehouse. Ja, kannst du zu mir fliegen? Nein, sorry. Jeder schaut für sich. Also tschüss. Ich gehe schon mal fangen. Sie sind nicht von hier. Ich hänge jetzt Mach ab. Vermutlich noch nie vom Iceman gehört. Der hat vor ein paar Jahren die Nachbarschaft terrorisiert und Hä? das Pärchen ermordet, Hä? dem die Trockenreinigung gehörte. Was war das? Es heißt, er sei zurück. Ah, du bist jetzt Hat gekommen, ein oder paar was? Bullen umgelegt und sein Zeichen hinterlassen, damit es jeder erfährt. Vielleicht nur ein Zufall, dass er zur selben Zeit aufgetaucht ist wie Sie, aber wer Was weiß. ist da los? Also, beweisen Sie, dass ich mich irre. Ja, jetzt bin ich wieder in irgendetwas reingeraten da. Ja, Sind da jetzt vorher nicht anders gegangen. gelbe, panzerte 18er? Ja, du machst das schon. Ja, ich brauche aber Hilfe vom Ludnowski. Nein, ich muss jetzt ins Safehouse. Ja, du hast geschissen. Ah, ja, ich gehe jetzt freischalten. Ja, also, ist ja gerade um die Ecke da, der andere Seich, wo ich jetzt gerade bin. Ah, noch Normalo weggemacht. Oh. Nein, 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 nein! Harald! Hm? Harald! Brauch Hilfe! Wer schießt denn der jetzt da? Ja, aber hey! Armseliges Safehouse da. Ja, aber hey! Oh, jetzt habe ich ja viel den besten Spot da. Oben runter. Ja, aber du bist ja nur einer da. Ha! Oh. Oh, der hat noch blau. Heismans First Lieutenant. Oh, ja. Ich schaue nie, was ich aufnehme. Da bin ich mir eigentlich wunder. Aber ich drücke mich so schnell, dass niemand anders nimmt. Ja, wirklich. Ihr werdet alle sterben. Holt sie aus dem Versteck. Du stirbst, ja. Ich blende diese Loser. Wo bist du? Was? Ich muss nachladen. Oh, geh über! Oh komm. Bin down. Nein! Moll. Ist das jetzt eigentlich Mission oder sind das einfach so ein Nein, paar das Typen am ist, ja, Strassenrand das oder ist was? wieder mal etwas, einfach etwas. Ich blende sie. Das schreit der. Ich blende, hast du auch gesehen? Was für ein Lutscher. Ah, meine Augen. Ja, so gut. War's das? Ah, jetzt kommt noch der Iceman himself, hä? Ja, immerhin ist sie unsere Richtung, wo wir müssen oder wollen. Oh, schau da, jetzt schädert noch etwas. Telefon! Sogar mit Vibration, dass das wirklich, das hat massiven Akku. Was uns das Disease Control Department schließlich mitteilte, war Nokia. Der Erreger, noch sprach Vor allem läutet ja jemand an. Oder nicht? Zwei Partikel pro Million ansteckend. Und nachher schnurrt sie einfach. Ich meine, die weiss nicht, wer wir sind. Sie meldet sich nicht. Schaltet das Telefon, dann labert sie einfach los. Und die Stadt wurde abgeriegelt. Da wurde uns klar, in welcher Hölle wir uns befanden. Die Nationalgarde marschierte ein, aber was sollte die schon ausrichten? Das waren keine Ärzte. Ist das nicht einfach eine Übertragung? Ja, mal. Also, wie es dargestellt wird. Ja. Ist irreführend. Scheiße, Volltreffer. Oh, Pistolenrunde. Fick dich doch. Fick du dich. Fick dich doch. Ah, ich fühle mich nicht so safe da, ehrlich gesagt. Der hat massiv Schaden von er verteilt, nicht? Ja, der hat vor allem Munition. Mehr als ich. Verdammte T1000 ist das. Aber er hat hinten drauf irgend so einen Tank, wo man kann einschiessen. Ja. Oh. Ah, ich brauche Munition, nicht da Müsli-Riegel-Zeugs. Hat's da nichts für mich? Oh, eine Lootbox. Völlig unverhofft dran angelaufen. Oh, aber ich brauche Moon. Moon, Moon, Moon. Ja, scheiße. Mach ich jetzt. Ja, gehst ins Safehouse oder so, keine Ahnung. Ich muss doch noch ein paar Leichen haben. Oder schaust mir einfach zu. Ah, 90, gut, Zubi. Nochmal etwas. Danke, dass du das... Gell? Sagt er uns eigentlich immer Bullen, Mann? Das ist doch kein Bullen. Scheiße, Volltreffer. Ihr Schweine seid tot. Das stimmt doch gar nicht, oder? Also, dass wir tot sind oder dass wir Schweine sind. Ich sage jetzt mal, ah, etwas stimmt. Schreibt's in die Kommentare. Boah. Oh, ich bin so der Headshot Was denn? Hugo hier. Der Headshot Hugo. Und der Granate Renato. Schon so. Der Maschinengewehr Freddy. Gib mir Deckung, während ich nachlade. Der Flammenwerfer Den Linker Rudi. mitgenommen. Wenn schon der Flammenwerfer Freddy. Und der Rampage Rudi. Wie auch immer. Aber kann der jetzt mal, hä? Hey, der macht. Wow! Ja, jetzt bin ich dann wirklich tot. Versteckt ihr euch vor mir? Das geht wohl so nicht. Sehr ekelhaft. Achtung, er rührt eine Granate. Der hat einfach mein Käferli weggranatisiert. Ich habe wieder keinen Mund mehr. Oh, Young Schmocke, wow. Oh, und ich schiesse wieder am Zeug vorbei, du. Was für ein Hurenschmuck. Er sieht nichts. Ja, aber jetzt hat er in deine Richtung gezielt und mich getroffen. Habe ich viele Fragezeichen. Voll geil, finde ich das. Ihr Schweine seid tot. Oh, Oh, weg ist er. mein Gott, du. War das Ihre gute Tat für heute oder Habe ich gerade das Level gut gemacht, ey. ausschalten? Antworten Sie nicht. Oh, jetzt muss ich irgendwo Moon finden. Aber ja, Ja, es gut, ist wenn die Mission anfangen, dort hat es sowieso am Anfang irgendwo so einen Kanister mit Munition. Ne? Ja, machen wir es so. Aber auf jeden Fall tut es mir jetzt wirklich leid, dass wir gar nicht viel gemacht haben, da die Folge. Aber leider ist die Zeit schon Was? wieder um. Wir haben auch hure viel gemacht. Ja, wir haben schon viel. Ja. Sorry, das hat etwa 4 Abos verdient. Ja, stimmt, ja. Also die nächste Folge kommt erst, wenn ich 4 Abos mehr habe. Also nie. So long, gay boys. Also bis dann. Ciao, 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 ciao. ciao, ciao.